Novene zum göttlichen Jesuskind, zweiter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Zweiter Tag Dass ich mich nie von dir trennen möge Du mein höchstes Gut Vater unser, der du bist im Himmel Geheiligt werde dein Name Zu uns komme dein Reich Dein Wille geschehe Wie im Himmel so auf Erden Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern Und führe uns nicht in Versuchung Sondern erlöse uns von dem Über Amen Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade Der Herr ist mit dir Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus Heilige Maria, Mutter Gottes Bitte für uns arme Sünder Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwürgen deiner Liebesflamme Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit Amen Wenn sie in deinem göttlichen Willen für mich liegt Und zu meinem Heile ist Schau nicht auf meine Unwürdigkeit Sondern auf meinen Glauben Und auf deine unendliche Barmherzigkeit Jesus Gnadenkönig mein Lass mein Anliegen dir anempfohlen sein Göttliches Kind Ich grüße dich Du aber segne mich Amen Ich grüße dich, mein Jesulein Ich will auch ganz dein Eigen sein Amen Jesus, Jesu Kindlein, komm zu mir Mach ein frommes Kind aus mir O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen Jesus, Gnadenkönig mein Lass mein Anliegen dir anempfohlen sein Göttliches Kind Du aber segne mich Amen Ich grüße dich, mein Jesulein Und will auch ganz dein eigen sein Jesu Kindlein, komm zu mir Mach ein frommes Kind aus mir O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe Erhöre unsere Bitten Um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass dir mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein Eigen sein. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Jesus, Gnadenkönig mein, lass mein Anliegen dir anempfohlen sein. Göttliches Kind, ich grüße dich, du aber segne mich. Amen. Ich grüße dich, mein Jesulein, und will auch ganz dein eigen sein. Amen. Jesu Kindlein, komm zu mir, mach ein frommes Kind aus mir. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. O Jesus, du König der Liebe, erhöre unsere Bitten, um der Verdienste deiner heiligen Kindheit willen. Letzenei zum göttlichen Jesuskind, Herr, erbarme dich unser, Christus, erbarme dich unser, Christus, erbarme dich unser, Herr, erbarme dich unser, Christus, höre uns, Christus, höre uns, Christus, erhöre uns, Gott Vater im Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, Jesus, du wahrer Gott und Abglanz des Vaters, erbarme dich unser, Jesus, du Schönstes und Liebenswürdigstes aller Menschenkinder, erbarme dich unser, Jesus, du heulte Blume und Freude, deine jungfräuliche Mutter, erbarme dich unser, Jesus, du kleine und glorreiche Majestät aller Menschen und Engel, erbarme dich unser, Jesus, du wahrer Freund und Liebhaber der Armen, erbarme dich unser, Jesus, du freundlicher Stern der Heidenwelt und der Heidenkönige, erbarme dich unser, Jesus, du makelloses Opferlamm für unsere Sünden, erbarme dich unser, Jesus, du liebreicher und mächtiger Lehrmeister aller Tugenden, erbarme dich unser, Jesus, du Liebe und Freude aller frommen Herzen, erbarme dich unser, Jesus, wir armen Sünder, wir bitten dich erhöre uns, durch deine erbarmende Liebe, welche dich für uns Menschen zum Kinde gemacht hat, wir bitten dich erhöre uns, durch deine Armut und Verlassenheit und deine kindlichen Tränen, wir bitten dich erhöre uns, durch die ersten Liebentbrannten Seufzer und Bitten deines kindlichen Herzens, wir bitten dich erhöre uns, durch deine Liebe zu Gott und deiner jungfräulichen Mutter, wir bitten dich erhöre uns, dass du alle Herzen der Menschen zu deiner Liebe anziehen wolltest, wir bitten dich erhöre uns, dass du uns zu Aposteln und Herolden deiner Liebe machen wolltest, wir bitten dich erhöre uns, dass du der armen Welt den Frieden und deiner Kirche den Sieg verleihen wolltest, wir bitten dich erhöre uns, dass du uns zu Aposteln und Herolden deiner Liebe machen wolltest, wir bitten dich erhöre uns, dass du alle unschuldigen Kinder vor Verführung zur Sünde bewahren wolltest, wir bitten dich erhöre uns, dass du dich über alle Mitglieder deiner Vereinigung erbarmen wolltest, wir bitten dich erhöre uns, dass du dein Erbarmen wunderwürgen lassen wolltest, über alle unsere vielfältigen Anliegen, so sie deinem Willen entsprechen, wir bitten dich erhöre uns, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich unser, o Herr. Lasset uns beten, Jesus, du Sohn des lebendigen Gottes und der Jungfrau Maria, der du aus Liebe zu uns alle Schwächen und Niedrigkeiten der menschlichen Natur annehmen wolltest, sieh mit kindlichem Herzen, verehren wir alle Geheimnisse deiner heiligen Kindheit. Gib uns auch die Gnade, dass wir uns, die Niedern der kostbaren Früchte und Verdienste deiner heiligen Kindheit erfreuen. Gib uns Reinheit, Demut, Geduld, kindlichen Sinn, über alles aber eine unbesiegbare Liebe Gottes. Und lass uns, der eins dort oben, mit allen deinen Treuen dienen, mit dir leben und regieren, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kind lieb. Uns allen deinen Segen gib.